So, ja. Was ich mache. Herzlich willkommen zu Farming Simulator 19 mit mir, dem Green Jay. Hey, Bauern Jay, warte, machen wir da gerade. Jay der Bauer am Start. So, ich habe meine Kamera von dort oben da oben umpositioniert, darum ist jetzt die Sicht ein bisschen anders als sonst. Und ja, ist mein Mikro überhaupt eingeschaltet? Ja, Leute, ja, wir machen das wirklich, wir machen das jetzt so. So, neuer Farmer, ja. Ja, da, neuer Farmer, so. Rafenport oder Felsport. Ich glaub's nicht, Farming Simulator, Alter. Und wir haben schon einen Kommentar. Moment, Moment, ich muss jetzt zuerst mal da. Ich bin klein oder ja gewöhnt, dass die Kamera dort oben ist, anstatt da vorne. So, eben, den muss ich noch kurz rausnehmen. So, und dann müssen wir da auf Start und wo haben wir es da? Da. So, ich muss immer mal wieder ein bisschen abchecken, wenn mein Cappy und meine Lampe ja dort oben ist und so ein bisschen dunkel ist mein Gesicht. Aber da ich meine Kamera ja jetzt dort habe, ist das ein bisschen easier so. Rotfuchs, Bauer Jay, ein paar Kartoffeln bitte. Ja, Moment, habe ich noch nichts angebaut und ich schaue schon wieder dort rauf zum Reden. Toll. Ah, das wird noch ein Zeitchen gehen, bis ich mich da umgewöhnt habe. So, also, Bauer Jay am Start. Ja, das sieht doch cool aus. Felsbrunn. Da hat sie so ein Schlössli, das finde ich cool. So, Charakter. Kann ich da auch noch machen. Ja? Okay. Hemdfarbe. Ja, haben wir das da. Da. Oh, ups. Hoppla. Aha, ah, so geht das. Okay. So, gut, grünes Hemd. Das ist alles nochmal in weiblich. Ja, wir nehmen das an, das sieht lustig aus. So, dann Frisur. Machen wir das hier. Das so. Kopfbedeckung, ja, geben wir ihm auch noch ein Cap. So, gut. Schwarz, weiß. Weste. Ja. Ja, machen wir Bauer-Style. Oho, Gangster. So Top Gun-Style. Richtig nice. So voll easy. Felsbrillen. Easy. Schauen wir uns das mal an. Und ich schaue schon wieder dort rauf, weil ich kann, weil ich die Kamera schauen. Ja. So, das stört mich ein bisschen. Ja, ich sehe schon genug dämlich aus mit dem Ding da. So. Yeah. Easy. Trockene Lippen. Trinken. Ja. Wieder so ein Langladespiel, oder wie? Zuerst so cool ausgesehen, so als würde es voll flott gehen. Hey. Aber dann sagt jeder in der ganzen Stadt: "Hey, typisch Grinche, typisch Grinche. Immer geht alles so lange." Ist im Fall wirklich so. Auch wenn ich irgendwie mit Kollegen abgemacht habe oder so. Ich brauche immer zu lang. Gut, da kann ich nichts dafür. Ah doch, ich muss Start drücken. Also Moment, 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 ich muss da Punkt zuheben. Ah. Okay. Wir empfehlen dir die ersten beiden Tutorials, wenn du mit dem Spiel noch nicht vertraut bist. Du kannst auch eine Führung durch Ravenport machen, um mehr über deine Aufgaben zu erfahren. So kann ich das. Oh, ich habe keine Füße. Okay, interessant. Kann ich da irgendwie, dass ich schneller kann umeinander schauen? Nein. Ja, aber... Allgemeine Einstellungen. Kamerageschwindigkeit 100% schon. Ja, was? Mein Rücken. Hoppla. Ja, machen wir Dollar. Nein, komm, machen wir Euro. So, okay. Ah, das geht auch schneller. Okay. So. Gut. Machen wir da mal so, wenn das schon so lame ist. Ein bisschen leislicher. Da auch. Das ist okay. Gut. Aber so tue ich speichern. Alles klar. Easy. Ja, viel angenehmer. Rennen kann ich nicht, okay. Hey, ein Traktor. Ah, so kann ich einsteigen. Springen. Ins Fahrzeug einsteigen mit Viereckli. Ducken kann ich mich auch. Okay. Für was das? Oh, cool. Ankuppeln. Ankuppeln. Cool. So. Abkoppeln können wir mit X. Helfer einstellen. Hat die Arbeit erfolgreich beendet, okay. Helfer F, okay. So, okay, das, ja gut. Wenn wir jetzt ganz nah gehen, okay, ich kann da nicht auf Ego-Perspektive machen zum Fahren irgendwie. Ja. Ah doch, so, ah. Ah. Okay. Gerätewahl. Okay, jetzt habe ich es eventuell ein bisschen sehr leislich gemacht. Ja? So. Aha. Mollenhelfer. Ah, so. Aha. Okay. Ich höre so nichts. Aha, ah. Ah, toll. Ich habe den Ton von meinem Headset abgestellt gehabt. Kann ich doch wieder leislicher machen, ha? So. Da. Tja. Okay. Tempomat aktivieren. Okay, Radio an, aus. Yeehaw! Okay. Tempomat Level ändern, alles klar. Ah, so. Sämaschine senken. Ah. Sämaschine heben. Sämaschine anschalten. Sämaschine abschalten. Saat wählen. Weizen, Gerste, Hafer, Raps, Sojabohnen, Ölrettich, Gras. Ich mag Gras. Weizen, Gerste, Hafer, Raps. Ich glaube, das da ist Raps. Ja. Bauer J am Stissel. So. Spurreißer. Ah. Ah, okay. Okay. Abdeckung öffnen. Für? Ich schaue immer noch einfach dort auf für die Kamera. I don't know für was. So. Tja, dann. Okay, das haben wir. Hoppla. Und wie steige ich wieder raus? Ah, so. Okay. So, gut. Dann, was haben wir jetzt da so? Oh, hoppla, so seht ihr mich ja voll schlecht, wenn ich da hinten anlehne. So, besser. Okay, also. Land. Zeiger bewegen. Wachstum. Gehört das alles mir, oder wie? Kann ich beitreten? Ah, Moment, ich muss jemanden in die Party einladen. So. Ah, geil, geil. Ja, wie geht denn das jetzt? Im Wachstum, erntereif, abgeerntet, gepflügt, Kraut entfernen. Okay, alles klar. Dann, ja, Sally. Sali. Was muss ich denn da jetzt machen? Jay komplett überfordert. Voll. Verträge. Aha, sind das Missionen? Ich glaube. So, und du hast gefragt, ob du kannst beitreten, hä? Ja. Moment, wie kann ich denn das machen? Wart, Da wart. Überfragst du mich jetzt gerade. Ja, das ist schon ziemlich lange nicht mehr gesuchtet. Wo kann ich Spiel abbrechen? So. That sound. Ja. Mods. Da. Oh. Nein, bitte nicht. Anhänger. Ah, aha, das sind Sonic. Ah, das sind einfach Maschinen. Okay. Ah, easy, das ist die COD, das passt. So. Okay. Hallo? Also Ja. jetzt geht's wieder. So, Multiplayer. Spiel erstellen. Also, dann würde ich sagen, machen wir gerade da, wo ich angefangen habe, oder? Oder nein, komm, machen wir da einen anderen. So. Fangen wir da zusammen. Hast du Angst, ich versau das? Nein, einfach, dass ich zwei verschiedene habe. Jetzt ist mir einfach noch das Update am Abladen. Schon als ich es erwähnt hat. Aha. Ach so, ah, aha, ach so. Okay, ja gut, das wird ja da wahrscheinlich nicht so lang gehen. Nein, es sind nur 500 Megabyte. Voll easy. Eben, Fahr es ich ist mal nicht COD. Hey, dort oben hockt einfach so eine Flüge an meinem Fenster. Triff ich sie mit dem Zigarettenstimmel? Nein, habe ich nicht getroffen, verdammt. Come on. Dann gib mir das Ziggy-Päckchen, mit dem triff ich. Das ist leer, sehr gut. Okay. Das fein rühren, dass man nicht den Fernseher verkratzt. So, weg ist sie. Sehr gut. Oh, jetzt ist sie da hinten geflogen. Ja, Felsbrunn oder Jaffenport? Wo? Keine Ahnung. Ja, machen wir mal Jaffenport. Okay, Charakter erstellen. So, dann machen wir da. Da nehmen wir den. Und welche Frisur auch immer das jetzt ist. Und das Hemd lassen wir grün und dann Accessoire kommt dann noch eine geile Sonnenbrille über, so Gangster-Style, weißt du. Was hat's da denn sonst noch? Kein cooler Hut oder so. Hm. Nö, sieht nicht so aus. Ja. Dann nehmen wir eine grüne. Wo ist jetzt die coole grüne gewesen? Da. So. Ja, doch, machen wir das. So. Maximale Spieleranzahl von uns. Ah, ja. So, komm, mach vorwärts, Kollege. Deutschland. So, jetzt lädt's. Sehr gut, sehr gut. Und ich glaube, so wie es ausgesehen hat, kannst du mir nachher dann einfach beitreten. Ich sehe es da. Sag das dann, wenn es so weit ist. Easy. Es lädt und lädt und lädt und lädt und lädt. Laden gut und laden cheap, 1 pound each. Da. Easy. Also. Wo haben wir denn da? Wenn ich jetzt da Start drücke, oder? Spieleinstellungen. Ups. Da. Was ist das? Aha, okay. B, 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 b. Genau, jetzt habe ich von diesen noch. Freunde einladen. So. So, also Einladung habe ich dir mal geschickt. Dann kannst du nachher einfach kommen. Gerade so. Ja. Ja, du. Ja. Ja, so läuft das da. So läuft das. Oder? Ja. Weh, der Dragus hat geschrieben. Winke, winke hat er geschrieben. Ups. Ja. Udan, Udan, Udan. Hilfe, brauche ich nicht. Hof, neuen Hof erstellen. Okay. Wo kann ich das machen? Und das da? Mach auf da. Geht nicht. Okay. Aha. Das ist meine Gehöftegelände, oder wie? Darf ich jetzt da einfach irgendwie ein Haus anbauen, wenn ich gerade Bock habe? Du musst zuerst Oh. Land kaufen. Oh, okay. Ich Dann, muss selber anschauen, wie, aber ich kann das nachher sagen. Aha, okay. Ha, möchte dem Spiel beitreten. Beitreten, komm schon, kommst du. Ich bin dran, 24% ist geladen. So. Na los. Na los. Meine Farm, nein, nein. Wir nennen das, what the fuck? What happened? Ah, gut, okay. So. Wir nennen das Hi. Hi, ich sehe dich da so im Hintergrund. Wir nennen das, wie nennen wir das? Wir nennen das Green Home. Nein, Green Ranch. Ah, easy, gut. So, sehr gut. Hof erstellen. Also, es ist so. Ich tue jetzt mal deinem Hof beitreten. Ja, eh. Gut. Easy, Wenn easy. du auf die Weltkarte gehst im Menü. Du schwebst in der Luft. Ach, jetzt nicht mehr. Wenn ich auf die Weltkarte gehe im Menü. Weltkarte? Jawohl. Gut. Und dann gehen wir jetzt mal da hin, wo wir sind. Mit dem komischen weißen Punkt. Und dann Wo ist kannst denn das? du rechts unten im Ecke. Ah so, ja voll. Da, I see. Genau, dann drückst du L3. Nachher wird ja alles so L3? dunkel. Genau. Und nachher drückst du R3 und dann leuchtet der Bereich blau. Aha. Dort steht nachher Wert rechts unten. Ach so. Den kannst du nachher kaufen. Ah, Könntest mich cool. eigentlich noch zu einem Admin machen irgendwie. Kann ich das? Ja, irgendwie kannst du mich. Ah, wenn du auf Hofverwaltung gehst. Also auf den komischen Hofverwaltung. Hof mit diesen drei Leuten drauf im Menü. Ach so. Moment. Was ist jetzt? Easy, ciao. So, gut. Ah, so Also, genau. dann Farmmanager einstellen, oder wie? Du bist eben, also bist jetzt auf Hofverwaltung. Ja, genau. Und jetzt bei mir kannst, ich weiß nicht, wie du es genau machst, aber rechts hinten kannst du alles anhökeln. Aha, Und okay. eventuell kannst du auch irgendwo noch als Admin. Moment, ich muss meine Kamera kurz umstellen. Ich lenke, glaube, ein bisschen öfters zurück, als ich da so vorne hänge. So, besser. Okay. Eben irgendwo könntest du mich, glaube ich, noch irgendwo als Admin oder als Manager. Ah, schau Ja, da. so, Manager. Mal schauen, ob ich Land könnte kaufen, theoretisch. Ah ja, schau, da ist kann ich kaufen. Voll Sonst, easy, voll easy. So, also, dann. Gut. Voll breit da am Rumlaufen, du. also, Schüchteli. Okay. Und wie kann ich jetzt eine Hütte bauen? Da hat so dann keine gehst du Hütte wieder irgendwie. auf das. Also wieder aufs Menü. Aha. Oder warte jetzt mal. Ah nein. Du musst den grossen in der Mitte drücken, da das komische grosse Button-Gedöns. Jo. Und dann kannst du auf platzierbare Objekte, also auf das Hütli, Ah. kannst du nachher Farmhouse und keine Ahnung was. Kannst aber alles nur auf deinem Ding aufstellen. Also auf deinem Land. Ja, Oder auf okay. uns, besser gesagt. Easy, easy. Ja, Farmhaus, ja, da, kaufen, kaufen. So. Sieht doch cool aus da, ha? Gut. Und dann. Was brauchen wir noch? Tierhaltung. Das ist sicher auch wichtig, oder? So, Tierhaltung. Was haben wir da? Eine Kuhweide. Große Kuhweide, Pferdestall, Schweinestall. Ja, was soll ich nehmen? Was wollen wir machen? Also ich würde entweder Kühe oder Säue nehmen, die brauchen am wenigsten Arbeit. Oh, Nehmen wir Schweinli. Alter, wir sind da wieder draussen, wie man fährt, Mann. So, gut. Wo platziere ich den dann am besten? Ah nein, aber das würde mein Ding wegnehmen. Oh. So. Alter, wo bist du? Ich bin da probiere, den Schweinestall zu platzieren, aber für den haben wir irgendwie gar nicht wirklich Platz. So. Ausser ich würde das Feld vernichten, das eine. Ja, du, hat noch genug andere von dem Ja, her. ich würde schon meinen, oder? Also vernichten wir den Scheiß. Warum geht jetzt das nicht? So, jetzt geht's. So. Und das wäre der Hügel. Okay. Easy, passt. Schau mal. Gut. Das Eine kann man noch Scheissfreude. bauen. Oh, hat das Auto. Oho. Ich will auch eins. Fahrzeug, Fahrzeug, da, Fahrzeug. Oh, Traktor. Das ist Farm Simulator, da kann man Traktoren kaufen. Ach nee, ne? So geil. Ja, ich dachte, ich muss das jetzt sagen, Oder? oder? So. Scheiße. Aha, Also. denke nicht. Äh. Okay. Okay, cool. Gut. Auch. Ja, nehmen wir die. Nice, nice. Frontladeranbau. Also ich würde, wenn du kannst. Ah, okay. Ja, Ja, das gut. ist Hilfe. Kaufen. Ja, kaufen. Alten Steht ist beim hängt. Händler abholbereit. Alles klar. Ja, gut. Jetzt ist die grosse Frage, wie kommst du zum Händler? Hä? Ja, das ist die grosse Frage. Hä? Also entweder du laufst jetzt alles in die Richtung, Ja, Moment, oder? ich bin da noch am Sachen anschauen. Warte, warte. Teleskoplader, Mähtechnik, Forstmaschine, Rüeblitechnik, Mähdrescher, mittelgrosse Traktoren. Das ist jetzt zwar ein kleiner oder ein grosser Traktor. Ich habe einen Kompakttraktor genommen. So, und Ah, grosse Traktoren, ah, die kosten dementsprechend natürlich auch ein bisschen mehr. Hä? ja. Ja, das ist klar. So, Alter, da hat so, eine, so Panzer-Style, Mann. Das ist schon geil, ey. Alter, Bam, ja, was ist denn das, ey? Schneemobil oder was? Ja, berauben! Zuckerrohrtechnik, Tierhaltung. Ah, ist cool, kann man da mit dem Ding dann so durch Tierherden fahren und dann werden sie zerhackt und hinten dran kommen dann Nein, so coole Hackwürfel raus, nicht? Okay. nein. Ja gut, hätte ja können sein. Ein Mähdrescher, verdrescht der Schaf. Müsstest du ausprobieren, aber ich glaube es nicht. Aber Baumwolltechnik, der zerfickt aber Schaf, oder? Ja. Maybe. So, okay, also jetzt, Ja, warte. Oh. Alter, ich habe ja eine Wohnung. Aber kommst Hallo? du, ah, kommst du nicht rein? Oh. Sieht aber voll cool aus da rein. Voll gemein, ich will da rein. So, ausser. Da, schau, da ist offen. Ja, was? Salut. Kann ich irgendwie schneller laufen? Ja, Wie? beim Laufen R2. Oh, Ah, okay. Oh, cool. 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 Ah, anscheinend sind wir Surfer-Dudes. Anscheinend ja. Aber wir Anscheinend. gamen nicht, weil wir haben kein PS und nichts da. Sieht so aus. Ja, Game ist eh scheiße, man. Wer macht denn so einen Schrott? Ja. So, schau mal, dort oben ist voll cool, Mann. Wasserfall haben wir da. Dort hat es ein cooles Hütli oben dran. Alter, Aber ich glaube, im Fall da kommt man gar nicht hin, weil da ist, glaube ich, das Ende von der Welt. Okay. Das ist... Aber gehen duschen kann ich gleich, cool. Nein, warte. Ah, scheiße, nein. Muss da gerade nicht. Nein. Come on, come on. Come on, I can do this. Wuhu! Salut! Wow! Fliegen! Wow, Ah! wow. Wow! Bin ich Hacker? Bin ich Hacker? Scheiße, jetzt bin ich runtergefallen. Hm. Wow! Alter! Alter! Wow! Ich habe Höhle entdeckt. Eine kleine... Ah nein, das hat nur mal ausgesehen wie eine Höhle. Das ist so, weil ich da gerade so angelaufen bin. Hey, dort hinten hat's einen Game-Automat. Ah, wir gamen da einfach Auto. Ach so. Wo hast du Game-Automat? Ah, da. Ja. Wie bist denn du Easy. dort durchgekommen, Mann? Ich will auch. Du musst von dieser Seite, du musst da oben. Entweder da oben oder aussen oben. Aber du musst zuerst zu deinem Bug rauskommen, den du dort hast. Weil da komme ich nämlich gar nicht rein, wo du drinnen bist. Kommst du wieder raus oder kommst Ich du nicht weiß raus? es nicht. Sieht nicht so aus. Verdammt! Wow! Hilfe! Alter, komm dort runter! Ich weiß nicht wie! Oh, oh so, okay. Bin ich... Hey, Bruder! The fuck ist das gewesen? Es macht mir Angst. So, wie komme ich zu unserem Game-Automat? Also komm da, am gescheitsten. Oh, wir haben ihn schon kaputt gemacht. Oh, haben wir ihn zu oft verloren. Sieht aus, als hätten wir es mit einem Hammer eingeschlagen. Alter, ich habe unsere Scheisse gefunden. Ohne Wir haben Scheiß. Outdoor... Ja, wir haben Oder mit Scheiß. Outdoor-Scheisse. Outdoor-Kackhaufen. Es sieht sauber aus momentan. Wow, geil. Sieht nicht aus, als hätte Scheisse drin. Nicht dran wachsen, dann schon Pilz. Geh weg! Ah, schon besser. Willst du auch mal? Ich will dir gerne zuschauen, komm. Mach, du geile Sau, kack für mich. Komm, Baby, kack für mich, kack für Also, mich, kack für mich. Wie geht das? Ah, Geil. Oh, geil. Oh ja, lutsch mir Geist während dem. Oh, geil. Oh. So, okay, dann, Also Inhalt das wird ist installiert. gespeichert. Aha, easy. So, haben wir Also, irgendwie Missionen oder so? Irgendetwas zu ja, erledigen? kannst du machen. Ah ja, lueg da. Im Pausenmenü unter Verträge. Voll. Feld 7, Ernte. Feld Easy, machen wir. Du 14, kannst Mähdrescher fahren. Ernte. Ich fahre Lastwagen. Okay. Also am meisten gibt uns Feld 7. Ha? Ja, aber schau mal an, wie gross das Ding ist. Ist egal, das ziehen wir durch. Easy. Aber ich will zuerst meinen Traktor holen. Okay, wir gehen zuerst den Traktor holen. Easy. Also, du hast doch ein Auto. Nein, das habe ich verkauft. Wieso kann ich dich nicht boxen? Aber du, es gibt im Ja? Fall noch eine schnellere Variante, wie du dort herkommst. Wie? Schau so. Hä? Drückst einfach die Pfeiltaste nach links oder nach rechts. Ah! Und so kannst du jetzt auch. Schau, fang mal raus. Steig mal aus. Ja, okay. Du kannst Ah, wechseln zwischen den okay. Fahrzeugen. Mit den Pfeiltasten. Ah, ja. Cool. What the fuck? Ich fick dich! Ich fick dich! Oh, What the fuck? Alter, what the hell? Nein, nein, nein. Turbo! Ich habe ein bisschen Angst. Nur ein bisschen. Das ist schon abgebracht. Oh, Ficke, ich hab Scheiße gebaut. Oh, Hilfe! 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 Ja, beim Anflug. Du liegst sicher am Ranzen, gell? So in Alter, etwa? what the fuck hast du gemacht? Ich weiß es nicht. Aha, ja, ich kann einfach zurückfahren. Ah, voll easy. Nein! Fahr. Okay. Di, di, little, li, di, little, li. Oh. Schreck Oh. mich jetzt. Hilfe! Oh nein, ist gut, alles gut. Bam! Nein! Oh nein! Oh. Die sind surreal. Nein! Was ist denn das Alter! da? Alter! Was Hat ist nichts das? Interessantes da. Ja, da kannst du glaub ich abladen. Mann. Ja, besser. Geh weg! Hey! Hey! Du Lauch! Ist klar da. Hey! Überholen ohne Blinker und so. Opfer! Weiss nicht, was du hast, ich blinke. Du blinkst nicht. Doch. Du lügst. Wallride! Woo! Hey. Woohoo! Oh! Oh! Warte schnell. Warte schnell. Ah, schau da. Nein, doch nicht. Dankeschön. Bitte, immer wieder gern. Ich will nochmal. Hui! Nein! Ui! Affikerei! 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 Stopp! Stopp! Affikerei! Lass mich da durch! Danke gleichfalls. Hui! So geil! Ich will nochmal! Oh. Scheiße! Aber ich merke gerade, durch Feldzerstörung ein. Ah, bisschen. Nicht so schlimm. Voll geil. Traktor Freestyle. Hui, hui. Hui, Affikerei. Oh! So, Nicht jetzt geil? parkieren. Ja, parkiert. Sehr gut. Okay. So, willst du den Auftrag machen? Ja, ich weiß nicht, was wollen wir sonst machen? Ja, easy, machen wir. Du bist da der Game-Kenner, nicht ich. Ja, du könntest jetzt auch einfach Geld cheaten. Geld Geld cheaten. willst. Also, Moment, jetzt muss ich meine Kamera gleich wieder umpositionieren. Das überhaupt gar nicht, du hast das gar nicht runtergeladen. Du müsstest das runterladen. Hä, was runterladen? Leck mein Arsch runterladen. Ja, du müsstest es runterladen, dann kannst du das Geld cheaten. Was denn runterladen? Es gibt so Tafeln, die du kannst aufstellen und die geben dir alle Stunde oder so eine gewisse Anzahl Geld. Das sind so Subventionen vom Staat, die du dann bekommst. Und umso mehr Tafeln Ah, ja, du hast, umso gut. mehr Geld gibt's. Das können wir ja noch ein anderes Mal machen. Was können wir sonst machen? Scheißzweck kaufen und Scheiß machen oder Aufträge machen. Scheiß machen tönt lustig. Schon, gell? Also, Wir können schon wir einen. kaufen. Also. Yep. Das Problem ist, wir haben nur noch 211.000. Ja, wie kommen wir sonst schnell an Geld an? Das ist eben schwierig, Aufträge. Aber die bringen ja nicht so viel, nur so Eben irgendwie. nicht. Okay. Okay. Wir haben noch kein Schwein, das wir können verkaufen oder und schlachten Nein. oder so. Dann müsstest du sie erst kaufen. Dann müsstest du sie fuhren. Ich nehme an, das geht ein Zeitchen. Ja. Ah, fick. Also eben, wenn du wirklich willst, einfach Geld haben und Scheiß machen, dann gehst du wirklich am gescheitsten kurz geschwind raus ins Hauptmenü, gehst zu der Mod ziehen, lädst dir die scheiß Tafeln runter, dann kannst du dieser Tafeln aufstellen. Okay, dann machen wir das doch. Easy. Spiel abbrechen, ne? Spiel Ja. speichern und dann abbrechen. Genau. So. Ups, Ui. Hallo, ist Hänger. Bisschen. Jetzt. So, Spiel abbrechen. Jetzt muss ich rasch schauen. Mods. Genau, jetzt schaue ich rasch, wo was ist. Sehr wahrscheinlich unter Objekte. Herunterladbarer Inhalt. Ah nein, warte jetzt mal, warte jetzt mal, warte jetzt mal. Du kannst suchen. Und zwar heisst das Teil. Sag ich gerade, wenn ich es mache. Es ist viel Scheiße runtergeladen in dem Game. Fenster ein bisschen mehr auf. Ah, da. Gehst auf Suchen, Jo, dann auf Regierungssubventionierung. Das sollte eigentlich nur so eine Tafel sein, so eine weisse. Regierung, so, machen wir mal suchen. Ja, gefunden. Gut. So, Ladest die runter. Installieren. Okay, gemacht. Gut. Dann kannst du eigentlich nachher wieder auf das Multiplayer, dann wieder, jetzt, du musst glaub, auf Spiel erstellen und dann kannst du den Spielstand, den du gehabt hast, wieder anwählen. Ah, Und am gescheitsten schickst du mir wieder eine Einladung. Muss ich nicht suchen. Auswählen. Weiter. So, gut. Okay. Will der faule Sack nicht suchen, muss ich wieder blaues Bild für euch machen, oder? Ich kann nicht die probieren, die ich habe, vielleicht geht's. Die, die du hast, das laberst du. Ja, du hast mir ja schon eine Einladung geschickt, du gescheiter bisschen Mensch. Wer bist du? Cool. Bequemer. Gut, da sind wir wieder. Dann einladen, hä? So, Freund. So, gut. Okay. Du kannst den Ertrag deiner Felder steigern, indem du sie nach der Aussaat düngst und spritzt. Aha. Also, ich muss meine Felder machen und dann muss ich darauf abspritzen, oder wie? Genau. Du Easy. musst aber bei deinen Feldern ziemlich viel abspritzen, dass du das komplette Feld magst bedecken. Ja, dann weißt du, was es heißt, oder? I can see you vixen baby, let me know. Ich meine, let me spritz. Ja gut, aber wenn du jetzt genug lang wartest und genug im richtigen Abstand und so auf einem Hügel stehst, magst du unter Umständen gerade alles in einmal. Maybe? Du meinst so, dass ich dann eins auf Rasenspränger mache, oder wie? Genau. Und jetzt stelle ich uns da ein paar von diesen huren Tafeln auf. Ja, eh, ich will auch. Wie kann man das? Gehst in den Shop unter Gebäude und dann bei Diverses. Ah nein, der ist da gewesen, oder? Ich weiß sie nicht wo. Ah, da Diverses. So. Die sind sogar gratis, das ist das Beste dran. Cool. Das heißt, wir platzieren ganz, ganz viel von denen, oder? Ich bin schon dran. Alles klar. Ah, da hinten. Gut, dann wird das da hinten so unsere Feldfarm. Alles klar. Ja, ich denke, da hinten kommen wir jetzt nicht in den Weg. Ja, voll. Ah, das Objekt kann nicht gekauft werden. Versuche später nochmal. Warum? Warum? Verstehe nicht. Gut, ich glaube, es wird eh länger, hä? Maybe? Ja. Und jetzt kannst du im Fall, wenn du auf Start gehst, also in die Optionen rein, Optionen, wo sind die? Da hinten. Ja. Gehst. Muss ich schauen, irgendwo hast du Zeit-Ding. Du kannst einstellen, wie schnell das Zeit läuft. Das kann ich jetzt einfach gar nicht, weil es nicht meine Map ist. Allgemeine Einstellung, oder? Nein, da hat's das nicht. Aber gerade nebendran, ich hab gemeint, gerade links nebendran. Oder rechts nebendran. Zeitskalierung, ah da. Genau, und du gehst jetzt mal auf 120. 120, so. Gut. Jetzt kannst du rechts oben zuschauen, wie das Geld dann irgendwann anfängt zu steigen. Okay. So. Ui. Hast du gesehen, jetzt haben wir schon Ui. 5 Millionen. Jetzt kannst du einfach kaufen. Oh, schön, gut, jetzt können wir da anfangen. Hä? Also, dann zeige mal. Was brauchen wir denn oder was wäre lustig? Also das Wichtigste kaufe ich mir jetzt gerade. Ja, das kannst du mir bitte auch sagen, was das Wichtigste ist. Also was ist das Wichtigste für einen Chauffeur? Ein Anzug. Ja, ein Nein? Anzug. Ich kaufe mir einen Anzug, genau. Cool, ich hab's gewusst. Oder spezielle Marken, echt. Ah. Alter, what the fuck, wo ist jetzt das? Alter, ich hab mir den gekauft. Ah, Wieso du ein mir den gekauft? Ölquö ist doch. Ah, du willst sicher ein Ölquö, oder? Genau, ein Ölquell. Ein Ölquö. Ich hol mir auch einen. Der da. Ja, gut. Farbe ändern. Ah, geht doch. Okay, sonst kann man da ja nichts verändern. Eben nicht. Ah, alles klar. Interessanterweise. Also bei Teilen schon. Okay. Easy. Gut, das haben wir. Dann gehen wir da mal eins zurück. Dann Kartoffeltechnik, ja? Einfach weil haben, oder? Genau. Haben oder nicht haben, so nämlich. Da kann man ja nichts dran ändern. Okay, alles klar. Schade, schade, kann man da nicht so Need for Speed Tuning machen. Ah, Ja, eigentlich Baumwolltechnik. im Fall schon bei Teilen. Okay. Ja du, ich werde jetzt vor allem mal etwas kaufen, also. Ja. Siehst dann schon. Aha. So. Gehen wir zurück. Radlader. Ja, kaufen wir den uns auch, oder? Okay. Oh. Okay, machen wir das da. Sieht fett aus. Yeah. So. Was wir denn alles beim Händler gehen abholen? Scheiße. Oh, du, wir haben das Konfigurieren. Problem, Ah, was Kollege. denn? Komm mal zum Händler. Moment, ich muss mir noch etwas kaufen da. Ja, das macht das Problem nicht besser, glaubt mir's. Das glaube ich, das glaube ich. So. Cool. Haben wir nochmal einen. Was kann man sonst noch kaufen? Okay, also dann machen wir mal diesen da. Nochmal. Oh! Ah ja gut. Was hast denn du da gekauft, ey? Anhängen. So viel? Ja, die kannst du zusammenhängen. Ah was? Und dann spielst du Zug? Ja. Alter, muss. Oh, scheiße, Anhänger. Muss das jetzt dunkel werden? Hoppla. Kauf dir auch noch einen Traktor oder etwas zum Anhänger anhängen. Das bin ich doch nie fertig. Wie kann ich da Lampen einschalten? R1 und rundum. Ah, okay, dankeschön. Und wenn du drei Lampen hast, R1 und viel nach oben. Okay, scheinbar nicht. Wo muss ich durch? Also geht ist das ernsthaft nicht mit dem scheiß Anhänger. So. Alter, es geht mit dem Anhänger nicht. Wieso nicht? Dann haben wir jetzt dorthin einfach mal 100 Anhänger, so. Ja, die verkaufe ich jetzt einfach gerade alle wieder. Ich weiß immer noch nicht, wo ich hinfahren muss. Im Prinzip alles einfach die Straße lang. Du musst nie irgendwo durch abbiegen. Ich bin kein guter Lastwagenfahrer. Du fast gerade meinen Lastwagen kaputt. Ja, Schlecht. nein, Doch. nein. Das ist gut. Probieren wir es halt mit denen da. Und fahren mit denen mal rückwärts. Hat er gesagt, nirgendwo abbiegen, aber ich muss überall abbiegen. Gottverdammt. Ah, die Straße. Ach so. Das muss man ja noch wissen. Also, Oh, Ficke! What the fuck? Was? Ich bin gerade ein bisschen durch die Luft geflogen mit dem Lastwagen. Wieso? Ich weiß es Was nicht. machst du? Ich weiß es nicht. Scheinbar glitschi glitschi rumglitschen. Ah, okay, da. Come on. Ja, Digga, jetzt bleib ich doch garantiert nicht an so einem scheiß Teil hängen. Du willst mich doch verarschen. Come on, Bro. Oh, Dude. Kann man dir helfen? Irgendwie. Keine Ahnung, vielleicht. Also, Das war schlecht, ha? Keine Ahnung, ich weiß nicht, was du gemacht hast. Ja, scheiße, wie immer. Ja gut, das ist nichts Neues. Muss man dir helfen? I don't know. Ich glaube. Also warte. Ich bin im Anflug. Wo du? Da hinten. Wow! Aber ich bin nicht mal fähig zum Radlader fahren. Scheiße ernst. Also du bist schon in die richtige Richtung gefahren, oder? Nein. Was, nein? Nein, bin ich nicht. Ich wollte gerade umkehren und in die richtige Richtung fahren. Aha, du. Oh, Alter. Tja, bitte wenden. Echt jetzt? Ich könnte mal irgendwie ein bisschen einen Schubs brauchen am Anhänger. Ja, du, ich bin unterwegs. Das wäre cool. Ich könnte sagen, ich komme, aber Hey, jetzt lassen wir tu das mal schnell. nicht so, Mann. Tönt schon wie die anderen. Habe ich ja nichts dafür. Ich bin Welcher so. Vollidiot sagt, ich erscheine? Niemand! Jeder sagt, ich komme! Ja, wenn das du kommst, interessiert mich herzlich wenig. Ja, der Alte, halt die Fresse. Da löst das Problem. Alter, what the fuck ist... Ah. Ich gange, ciao. Alter! Ah. Scheiße. Nein, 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 nein. Nein! Ja, weißt. Wie bist du da reingekommen? Von da hinten? Von da so? Soll ich dich ein bisschen um die Ecke schieben? Ja, ich probiere jetzt noch etwas. Alter, da kommst du nie mehr raus. Du musst den Aufleger rumdrücken. Oh, warte noch. Steht eine Strassenlampe an. Da, jetzt musst du am Aufleger drücken. Do it again. Alter, warte, ich komme gerade vor wie auf einer russischen Baustelle. Oh, warte, warte. Nein! Ja! Oh yeah! Oh Nein! yeah! Oh yeah! Ein Russen-Style dort rausgekommen. Oh yeah! Was, Kollege? Nein, falsche Richtung wieder. So. Ups. Weg da, ich brauche ganze Straße. Du weißt schon, dort hockt gar niemand mehr drin. Aha, ist noch nicht über Lastwagen gefahren. Nein, ich bin da in dem Ding, wo du zu mir gekommen bist. Ti. Tja. Ja, nicht hupen, interessiert mich nicht. Wenn ich da so die Ansicht von innen habe, dann sieht das Vorderteil aus, als ob irgendwie so eine mechanische Latte davon würde abstehen. Ja. Di, li, di, li, di, li, di. Cool. Alter, einfach am Farming Simulator spielen. Nein. So dunkel. Ich sag nicht. Tiri, überschreite die Geschwindigkeitsbegrenzung. Ja, schön, schön. Oh. Ja. Bin zu Hause, wer noch? Gute Frage. Ich nicht. Okay, cool. Parkiert. So. Nächste. Lastwagen. Da. Schon wieder einer in seinem Lastwagen gezockt. Aber sieht aus, als würde es das mal gut gehen. He? Mal abgesehen davon, wenn ich den falschen Knopf drücke und nicht die Kamera wechseln, sondern aussteigen. Ja. Ja. Ah, fuck you. Fuck you. Schön, Alter, schön. Schau, wie rich wir so, schon sind, Mann. Wir können gerade wieder aufhören farmen, Alter, unsere Villa kaufen. Perfekt. Alter, besser geht's gar nicht. Ziehen euch das rein. Nice one. Alter, ich bin Parkierprofi. Das ist ja fett geil. Da kannst du nachher mit dem, den ich gerade zusammenbaue, zeigen, wie du kannst parkieren. Ah, okay. Weißt du was, ich hol da mal noch mein cooles Auto da. Ich weiß einfach nicht, wie viel ich noch zusammenhängen soll. Ich glaube, es längert langsam. Hoppla, wieder falscher Knopf. Also, Ja. Ach, gemütlich. Schön, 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 schön. Oh. Nein, nicht so. Ja, maybe muss ich da die Empfindlichkeit wieder abstellen beim Lenkrad. Nein! Verdammt. Dingelingt. So. Oh, das geht nicht. Okay. Ups. Verdammt. Ja, das ist auch gut. Läuft. Okay. Wow! Hi. Nein! Alter! Cool. Du bist wie so ein Käfer auf dem Rücken. Nice. Hoppla. Ups. Hoppla. Das hätte ich unter Umständen nicht sollen machen. Wieso, was hast du wieder kaputt gemacht? Nicht. Wieso glaube ich dir das jetzt nicht? Oh Scheiße, da stehen ja noch zwei. Ja, mal schauen, wie das kommt. Okay. Relativ gut bis jetzt. Hilfe! Musst du wieder zur Hilfe eilen? Ah nein, muss nicht. Alles gut. Nein! Passt schon, ich frage mal den nächsten hinterher. Easy. Hat nicht viel gebracht, okay. Gut, dann lassen wir's. Tja. Nein! Okay. Ah. Alles wieder einklappen, okay. Das ist easy. Dieser Weg wird ein langer sein. Bauer Jay am Stissel. So, Jay, der Bauer, können wir das schaffen? Jo, wir Bauern hier. Wir wirtschaften hier. Oh, magisches Schild. So, und jetzt habe ich einfach ein Problem. Was denn? Ich muss zuerst das Auto wegstoßen. Also. Ein Auto. Alter, ah, das geht nicht einmal. Easy, dann haben wir ein grösseres Problem. Dann ziehe ich einfach. Nein! Anderes Problem. Was denn? What the fuck? Hast du jetzt das Auto ausgeschaltet? Nein. Wieso habe ich denn jetzt da plötzlich kein Auto mehr, das im Weg steht? Keine Ahnung. Alter, wie hast du das fertig gebracht? Alter, dein Ernst? Easy, passt, sage nichts. Sehr gut. Hast du Platz für mich? Ich habe immer Platz für dich. Das ist gut. Weisst aber schon, ich habe nicht gerade einen kurzen. Habe ich anders gehört. Aha, wer erzählt das etwas? Ja, so Leute halt. Schon, kenne ich die. Weiss ich nicht. Die Frage ist doch eher, kennen die dich? Ja. Das ist die grosse Frage. Die, Tiri, Tiri, Tiri. Ist zu schnell. Ich? Ja, du. Warum bin ich zu schnell? Weil ich nicht davon mag. Aha. Ah ja, so. Jetzt, wie soll ich mit dem Ding? Ist halt cool, oder? Hallo! Hallo. Alter, woher soll ich? Ich habe alle da vorne hinter. Weißt du, wenn es jetzt Tag wäre, wäre es ja Luxus, oder? Voll? Perfekt. Perfekt. Alter! Alter, wieso liegt der am Ranzen? Ich habe parkiert. Alter! Was hast du gemacht? Parkiert! Ja, genau. Habe Parkplatz gebraucht, habe Parkplatz gemacht, okay? Genau, gut. Ah, dann Ja. parkiert dieses Ding noch. Hä? Du machst da, dann parkiert dieses Ding noch, du machst da gut. Ich glaube an dich. Es ist alles parkiert. Nein, hinter dir. Aha, das da. Ja, Also. das. Na ja gut, Moment, Moment, Moment. Und das wollte ich jetzt sehen. Parkiert. Ich komme da Ja, nicht wieso raus. nicht? Wieso da? Kann es jetzt bitte mal Easy. Tag werden, dass ich mir mein ganzes Kunstwerk kann anschauen kann? Weißt du, du hast sogar so schön parkiert. Oh Scheiße. Da geht mir ja drin runter. Cool. Ah, leck mich. Ah. Alter. Come on, jetzt mach mal heller. So, jetzt kann man, da, von da oben kann ich dein Kunstwerk begutachten. Halt deine Gosche. Das heißt nicht Gosch, das heißt Fresse. Sorry, Star, hä? Ist okay, ist okay. So, dann mache ich mir jetzt da mal gemütlich meine Bong nochmal parat, dass ich da schön mein Wunderkunstwerk kann begutachten. Also so aus der Distanz sieht es jetzt wirklich wie ein Original, wie so ein Schrottplatz, Mann. Perfekt. Mal schauen, wenn es Tag wird. Oh, jetzt ist hell schön. Oh, so schön. Wunderschön, ey, wunderschön. Traumhaft. Aber ich würde sagen, es fehlen noch Fahrzeuge. Ja? Ja, eindeutig. So, aber zuerst mal brauchen wir mehr Land. Ja, dann kauf Land. Wir haben Mach genug ich, Zeit, mach ich. genug Kohle. So, ja, eigentlich könnten wir uns jetzt schon das komplette Land kaufen. Könnte man. Gut, dann, also wie ist das gegangen? So, und dann so. Nein, nicht der. Ah, so. Das da, genau, das habe ich wollen. Machen wir kaufen. Ja, kaufen. Und dann diese noch. Aha. So. Kaufe Land, kaufe Land. Dieses auch und dieses auch. So. So. Du bist jetzt auf unserem Land. Schön. Gell? Ah, so. Den Shop kann man nicht kaufen. So, okay, aber das Land da schon. Gut. Uh. Hast du die ganze Karte gekauft? Unten, ja. Also der Teil, wo wir jetzt da ein bisschen brauchen sind, so. Easy. Aber dann mit deinem verschollenen Fahrzeug, gell? Auch wo du da irgendwo an die Strassenlampe nur gehängt hast. Das war Kunst! Cool. Jetzt darf ich da ein bisschen Landarchitekt spielen, ha? So, und zwar will ich da gern haben Dekorationen? Nein, nein, nein. Nein, nein, nein. Landschaftsbau starten. Okay. Okay. Probieren wir es mal da aus. So, anheben. Oh, cool. Cool. Alter, da hat's einen Zug. Ich wollte den scheiß Zug stoppen. Also wie GTA. Was haltet der Zug auf? Jetzt, warum machst du nicht anheben? So. Nein, ich sehe ihn nicht. Gut. Okay. Ich bin jetzt bereit. Planieren, planieren, planieren. Okay, ja, nein, lassen wir das da. Also die Zeit kannst du sonst wieder auf normal stellen, wir hätten dann ein bisschen länger hell. Okay. Ja, ich muss da erst mal ein bisschen etwas Ja, warte eh noch bis auskorrigieren, Nacht, so. oder? Es ist wieder 4 im Game. Also, kannst du morgen machen. Also da schaffen wir es sicher, dass die witzig aussehen nachher. So. Hi, I can see you. Oh Scheiße, da komme ich gar nicht durch. Ach, das langt. Easy, passt. Warum? Warum? Was? Kann hier nicht platziert werden. Warum? Keine Ahnung. Hä? Frag mich etwas, was ich weiss. Warum? Keine Ahnung. Immer Ja, noch nicht. warum? Mm, diverses. Was ist das? Wassertank. So. Ich sehe nichts. Es ist dunkel. Ja. Alter, du bist ja übermorgen noch nicht dort, wo du her willst mit dem Fahrzeug. Ich finde das Baumwollpflückfahrzeug eh überflüssig. Ist egal, ist egal. Hauptsache haben, Es gibt oder? andere Variationen zum Baumwollpflücken. Alter, was kaufst du alles zweig? Das Game buggt gerade wie Sau. Kaufen, kaufen, muss ich kaufen. Sieht cool aus. Kaufen wir. Alter, Ja? Was denn los? Oh, what the fuck? Cool. Wie hast du denn das angebracht? Ist ja geil. Gewusst wie. Muss man ja können. Oder für was hast du einen Kercher gekauft? Warum nicht? Ah! Oh fuck, da steht schon die ganze Zeit Punkt vor mir, Mann. Toll. Man hat mich einen Scheissdreck gesehen. Okay. Ah. Sehr. Cool. So, was kann man noch kaufen? Das ist eine gute Frage. Schon. Die lip dip di li lip di lip dip di li lip. Leggy leg leg, oh leggy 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 leg. Es sollte nicht besser gehen als mir. Einfach nicht. Doch. Die Hupe von dem Ding tönt irgendwie wie so ein Morsegerät oder so, Mann. Ja, geil, geil. Oh, jetzt wird's dann wieder hell, ja? So schön. Da ist mein Fahrrad. Okay. So. Kannst du wegen mir wieder auf Normalzeit stellen. Ja, okay. Da. Aha. Jetzt haben wir richtig lang Tag. Ich habe auf Echtzeit gestellt. Geil. Also, wenn im Game die Nacht anfängt, dann bin ich zu spät dran. Ja, das ist so. Easy passt. Voll, voll. Easy peasy lemon squeezy. Das wird jetzt lustig. Ja, gut. Nee. Funktioniert bei dir? Ja, nicht ganz so, wie es sollte. Ich eile dir zu Hilfe. Ja, ist schon gut, brauche keine Hilfe. Alles gut. Ja, jetzt hat's geklappt. Ich eile wegen dem genau gleich. Schön da. Schön. Schon. Ja, voll. Hab's nicht gebracht, Was okay. jetzt das? Dann gehen wir da hinten. Irgendwo sicher irgendwas an. Perfekt. Oh, das ist weniger gut. Was hast du gemacht? Nicht, nicht. Di, di, di. Bin ein bisschen am Umparkieren. Schon. Ah, diese hast du falsch gemacht, Bruder. Also, mach. Guckst du, musst du zurück? Du kannst im Fall, wenn du L1 drückst und mit dem linken Ding U und runter gehst. Ja, ich weiß, das habe ich wollen. Ah, das klappt da nicht. Ah, das geht auch nicht. Toll. Das Ding kann man nicht brauchen. Ja. Ja, ich eben, wie gesagt, ich bin da am Parkieren. Easy, fühl dich frei. Dankeschön. Ah, du hast schon so einen? Ja, voll. Ja, aber jetzt haben wir zwei. Ist ja okay. Ah, Mann. Steht noch. Was? Okay, dann machen wir das anders. Schnell fährst du mit dem Gedöns? Ich bin ein Skorpion. What the fuck? Ich finde das schon, du bist langsamer als ich. Ja, sieht so aus. Hey. Spooky. Oh, ich bin Exorzist. Ich kann meinen Kopf einfach so um 360 Grad drehen. Ja, Ich meine, ich bin besessen. Kann ich im Fall auch. Oh, kannst du auch? Bist du auch besessen? Wow, wir sind Ja, logisch, Gebrüder Mann. besessen. Gemütlich. Wir haben das so dezente Bodenwellen bei uns auf dem Hof. Ja, das bin ich gsi. Okay, parkiert. Halt den scheiß Hahn, schon nicht mal da oben. Ja. Aber da. Also prinzipiell, ja, das Fahrzeug ist eigentlich wirklich hure gut. So. Nur nicht für unsere Verhältnisse. Ja, warte, ich bin im Anflug. Oh Scheiße. Alles gut. Doch, ja. Nein. Ich habe jetzt eben eine andere Idee. So da rauffahren und mich dann einfach dort auf der Seite runterfallen lassen. Glaubst du, das geht? Ja? Oh. Nicht dein Ernst! Alter, was ist das für ein Fahrzeug? Gut, dann radikal. Dann radikal. Nicht mit Grinche, mein Junge, nicht mit Grinche. Das ist doch nicht dein Ernst! Was kannst du alles? Weißt du was? Vielleicht rückwärts, ne? Geh weg! Hey, jetzt! Hilfe! Yeah! Das bringt nichts! Hast mich kaputt gemacht. Probier's jetzt mal da, aber wo das Fahren steht. Vielleicht bringt es etwas, wenn ein Fahren im Weg ist. Ja! Green Jay did it. Oh, come on! Was soll ich mit dem Ding? Echt jetzt? Ah, come on! Jit! Alter! Jit! Musst von da hinten aus. Geht vielleicht besser. Oh. Noch ein Stück, noch ein Stück, noch ein Also Stück, kommt weder noch ein vorwärts Stück. noch rückwärts im Fall. Okay, anstupsen. Was haben wir noch, was fährt? Wir brauchen bald mal neue Fahrzeuge. Ja, sie gehen uns langsam aus. Ah, mein Auto sollte noch fahren. Und der Traktor auch. Momentan noch. Und der Lastwagen schon gleich wieder. Geh weg! Geronimo! Blumen gießen. Du, ich glaube, wir brauchen ein grosses Fahrzeug zum Anstupsen. Okay. Hey! Du bist nass. So, und ich komme jetzt mal etwas zu fressen oder eine Glasse, ich weiß ja nicht. Etwas zu fressen und dann eine Glasse. Das weiß ich ja nicht. Ich würde jetzt etwas fressen, ist auch schön. Ich gehe mir eine Glasse holen. Ah, gönn dir. Okay, aber did it. Und nächste. Verdammt. So. Easy. Easy, easy, easy. Doch, den hier kann man umbauen. Nicht. Doch. Trololol. Funktioniert's für dich? Nein, und bei dir? Aber bis jetzt nicht schlecht. Easy. Ah, das Ding liegt. Wie hast du jetzt das hergebracht? Keine Ahnung, wie ich Sachen herbringe. Alter, what the fuck? Hi. Hi. Ah, Ja, yes. I can do it. Easy, kein Problem. If no one else can do it, I can do it. Also weißt du, so ein Tempomat ist halt schon geil. Ja, das ist so. So ein Lenken. Du, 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 du. Ich bin wieder im Anmarsch. Bist du das? Ok. Mit 13 km pro Stunde. Harter Krieger. Schon, gell? Ich bin Ja. fast ein bisschen stolz auf mich. Ja. Heigelob stinkt. Ich weiss. Ja. Darum ja nur fast und nur ein bisschen. Ja. Alter, was kaufst du schon wieder zusammen? Lass mich in Ruhe, lass mich kaufen. Es packt, Kollege. Ah, da. Du hast ja auch noch etwas gekauft. Ja, Ja, musst gar nicht so tun. her. Ja, habla. Nicht mein Problem, oder? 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 Nein, aber ich könnte es für dich machen. Tja. Glaubst auch nur du, ja. Ich glaube es nicht, ich weiss es. Hey, ja. Viele verwechseln Glauben und Wissen. Mhm, ist gut. So. Ja, Alter, cool, wieso cool. bist du so schnell? Weil ich ein cooles Auto habe. 43 km/h. Hi du. Hadouken. Hi du. Voll geil, voll geil. Alter, wir hängen den ja voll ab, ey. Der kann ja gar nichts, Mann. Alter, ich fahre mit 13 km/h. Ja, selber schuld. Nitro Boost einbauen. Di. Dun, dun, da, la, da, dun, dun, da, la, da, dun, dun, da, la, da, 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 da. Ah. Hui! Voll am Sliden das Zeug. Hui! Habe gepupst. Ja, da wird das nix. Verdammt. Komm und noch ein Stück, noch ein Stück, noch ein Stück. Ja, nein, verdammt. Ja. Naja. War schön, ne? Ah, es ist gegangen. Ein bisschen. Dengelenkt. Komm, noch ein Stück, noch ein Stück, noch ein Stück. Es bewegt sich ganz langsam, aber es bewegt sich. Jetzt glaube ich. Come on, come on, come on. Come on. Yes, I am free, free, finally free. Now you can call me Free Willy. Free genau. Dengelengt. Ah, fuck. Die nächsten Fahrris kommen. Jetzt sogar schneller als vorher. Was kommt? Die nächsten Fahris. Fahris. Fahrzeug, Aha, Auto, also. Lastwagen, was auch immer. Ach so, ich keine Deutsch, tut mir leid. Alter, was? Ah! Sorry. Aha, so läuft das jetzt. Ja gut, du. Du Jetzt mit der bleibst, Zeit oder? gehen. Wow. Hey, Kannst du mich rausziehen oder stoßen? Ich glaube festgefahren. Geht nicht. Okay. Tja, das bringt nicht viel. Nein. Zentimeter für Zentimeter. Wow. Das klappt ja gut. Ei, ei, ei. Aha, ja. Das ist jetzt leicht doof. Was? Naja, immerhin habe ich jetzt einen Weg da rauf. Hi. Hab kein Auto mehr. Alter! Leck mir am Arsch. Ich komme und rette dich. Also gut, ich rette dich anders. Ja, genau jetzt packt's, oder? Immer noch nicht. Alter, dein Ernst? Oh. Ups. Wow. Aber kommst du den nicht durch? Gescheit einfach, dass ich dir gesagt habe, ich höre dich dann nicht mehr, falls du irgendetwas sagst. Ah, ich bin auf stumm immer noch. Hoppala. Toll, bin ich die ganze Zeit stumm gewesen. Super. Ah Mann, ich hasse das. Ich habe gedacht, irgendwie ist es verdammt ruhig. Ja, schon. Verdammt. Habe ich 12 Grad Traktor. Dieser Traktor, dieser Trecker, da. Oh yeah. Boom shakalaka motherfucker, boom shakalaka motherfucker, boom. Schön, schön. Brumm, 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 yeah, brumm, brumm, brumm. Oh yeah. Genau. Hoppla. Hui. Hui. Wow. Di, di, ri, di, di. So. Genau, so. Wow. Salut. Hallo. Ah, fuck. Brauche mehr Platz. Das Ding kommt da rauf. Was? Wo? Ich will sehen, will sehen. Ah ja, jetzt habe ich ein bisschen Scheiße gebaut. Passt. Lassen wir sein. Ja, das passt schon. Da mit dem blauen Truck haben wir auch ordentlich Scheiße gebaut. Ja? Ja, den gehe ich jetzt gerade retten. Ah, okay. Also, nein, warte. Warte, nicht mit dem. Scheiße. Also gut. Nehmen wir einen anderen. So, Bong Time. Mache Bong, mache Bong, mache Bong, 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 mache Bong, mache Bong, mache Bong, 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 mache Bong, mache Bong, mache Bong, Bong, Bong. Mache Bong, mache Bong, mache Bong, Bong, Bong. Ah. Alter, ich habe mir jetzt endlich mal wirklich Nein, alles nein, nein. von Fast and the Furious angeschaut, oder? Ja. Und ich muss sagen, so, also gut, die besten Teile sind 1, 2 und Dings da, Tokyo Drift. Das sind die besten Teile. Das ist so. Und nachher wird's dann immer schräger und schräger und dann der letzte Teil, der jetzt da letztes Jahr rausgekommen ist, wie heißt's? Dings da, Fast and Furious Present Hobbs and Shaw, oder? Genau. Ja. Alter, das ist ja der grösste Müll. Das hat ja überhaupt nichts mehr mit Fast and Furious zu tun. An sich, man muss sagen, an sich Nein. wäre es ein geiler Film. Aber Den es hat habe ich nichts bis mehr mit jetzt eben noch nicht gesehen. Ja, es hat halt wirklich nichts mehr mit Fast and Furious zu tun. Gönnen dir mal schauen, weil es ist wirklich noch ein cooler Film so, aber es nicht Fast and Furious, gell, gar nicht. Alter, fahr vorwärts, wenn ich dich von hinten stosse. Ich probier's doch. Bin auf Vollgas. Ja, Millimeter für Millimeter. Ja, lauf alle noch. Kabuya! Come on. Kommt gut. Ja! Hui! Das ist perfekt so. Ich bin zufrieden. Easy, passt. Lassen wir gelten. Swimmingpool, hui, hat kein Wasser. Aber weißt du was? Fuchs ist kein Has, weißt du noch weiter? Fuchs ist kein Reiter. Ja. Ich Ah. sag jetzt gerade den Lastwagen so in den Mund. Oh Mann. Ja. Wo willst denn du hin? Alter, in Ernst jetzt gerade. Ich stecke fest. Come on. I can do this. Verdammt. Warte. Mehr Sprungkraft. Nee, Genau. okay. Nein, schau, eigentlich wollte ich den rückwärts. Da, da runter. Aha. Ja, da fehlt noch ein Stück. Ich Ja. kauf mal einen neuen Lastwagen, dass wir das können machen. Ja. Und ich verkaufe mal LKW. den scheiß Aufleger, weil der kommt nämlich in den Weg. Ja, easy. Hulk, das klingt gut, dich brauchen wir. So. So, Farbe ändern. Gut. Hock mal in den Lastwagen ein. Hock doch du ein. Ich hocke im Traktor. Verdammt, Kommt jetzt wieder jetzt vom muss ich da Stossen. Du hättest zuerst gerne, wenn mal. ich dich stosse. Ich will nicht gestossen werden. Oh. Okay. Was hast du getan? Das ist jetzt in die Hose. Oh. Oh ja. Ah. Doof, ich geh mal zum da neuen Lastwagen holen und so. Easy. Ich probiere in dieser Zeit da unsere 50 Anhänger mal ein bisschen zum Weg aus. All die Autos durchswitchen, Mann. Ja. Hey, dort hat's einen Zug. Ah, dachte, die ist weiter vorne. Weg da, aus dem Weg. Hier kommt ein Grünche. Genau. Ups. Was? Ah, nix, nix. Hi. We did it all together. Oh, ja. Da, läuft. Voll easy. Come on. Back. Nein, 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 nein. Oh. Ich kann dich nur vorwärts stoßen. Ja, ich weiß. Ui. Hm. Nochmal, nochmal. Alle, wow. Alle auf Stock gleich Geld. Alle auf gleich gelb. Das wird so nix, ha? Doch, doch, look. Ah. Habe gepupst. Ich würde mal sagen, wir haben parkiert, oder? Denkst? Ist möglich. Ninja Parkour. Jetzt musst du dem da ganz leichten Schupfen so durchgeben. Der geht er. So. Das ist so, das ist so. Aber jetzt brauchen wir Ja, zuerst mal ein Schupf Fahrzeug, das kann Schupf geben, genau. So, wir haben noch einen Traktor. Oh yeah. Aber nachher hat sich's dann gleich einmal im Kopf. Also du wolltest mir damit sagen, wir brauchen mehr Fahrzeuge, gell? Ja. Okay. Holen wir uns nochmal so einen. Alles gut? Okay. Also so schön musst du den Traktor jetzt erst mal können parkieren. Das musst du also zuerst herbringen. Oh yeah. Tan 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 ta ta tan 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 ta ta. Was steht da? Cosi irgendwas. Tan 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 ta ta. Ta ta tan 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 ta ta. Schau mal, wie schön dass ich da den Traktor parkiert habe. Das ist schon fast ein Kunstwerk. Das machst du sicher gerade so selber. Ist nicht der Plan, nein. Ah, verdammt. Was? Hänge fest. Also warte, ich kaufe etwas zum dich bergen. Wie das aussieht, Mann. Ja, jo. Was haben wir da so? Interessant. Paletten. Ballen. Ja, was? Das auch noch. Deko. Was da noch? Oh. Ja, ich glaube langsam. Zeit zum Pennen ist morgen auch wieder. Keine Ahnung, wenn auf. Okay. So. Schuh. Ja, du kannst fahren mit dem Lastwagen. Ja, ich bin da auch noch am Planieren. Oder auch Die. nicht. Mein Plan ist nicht ganz aufgegangen. Nicht? Nein. Okay. Du weißt, wieso? Du Scheiße bist. Ich weiß. Aber ein Versuch ist es wert gewesen. Ja, eh. Ich bin scheiße, doch ich weiß, wie ich heiße. Ja, Mann. Alter, es geht nicht mit dem. So, und wo kann man jetzt Tiere kaufen? Ich will Tiere. Schau da. Komm Wo? mit. Kommen wir mit. So, ich muss auch aufstehen. Jetzt gehst du rüber. Ja, ich bin da über. Da kannst du das Tiermenü öffnen. Aha! Schwein! Schwein weiß! Schwein schwarz weiß! Schwein schwarz! Schwarzes Schwein. Heisses Schwein. Rosa Schwein. Ich will rosa Schweine. Und noch ein paar schwarze Schweine. Mit rosa Nasen. Meine Schweine! Hallo! Alter. Ist das gerade durch mich durchgelaufen? So, okay, das heißt, wir brauchen jetzt noch mehr Tierhaltung. Wir brauchen vor allem Fahrzeuge und Stroh und solches. Und du brauchst Stroh. Nein, zwei brauchen Stroh. Nein, du. Für was? Weiß ich doch nicht. Was hast du jetzt Weiß dort ich oben noch nicht. hergebaut? Ja, alles halt. Ich baue, baue, baue. Baue wie eine Riesensau. Baue wirklich haargenau. Come on, ist doch nicht dein Ernst. Kann man das nirgends platzieren da? Ist nirgends Platz. Wo können wir den denn hin tun? Ah, da hin. Okay. Und was gibt's noch? Diesen da. Machen wir den da hin. So. Ups. Juhu, wir haben Hühnli. Yeah. So. Was ist denn das da noch? Was hast du da gekauft? Alles. Alles Mögliche. Ja, was ist das? Ja, ich weiß es nicht. Also Glaub nur überhaupt, Deko. das kann nichts. Ich, Alter, eben, das es kann ist nur nichts. Deko. Deko. Das kann nichts. Es kann gut aussehen. Hund? Das Ich kann habe einen einfach Hund. nichts. Wo hast du einen Hund? Alter, wieso stellst du einen Sandburg mit in den Platz hier? Weil ich kann. Hat Style. Aber die kann auch nichts. Ich kann gut aussehen. Oh. Friss mehr. Oh. Friss mehr. Oh. Friss mehr. Okay. Dann, ich brauche ein Fahrzeug. Dass ich mich schneller kann hin und her bewegen. So, Autos. Aber weißt du, etwas hast du nämlich noch nicht gekauft. Was? Was willst du? Irgendwo hat grün geleuchtet, irgendwo hat grün geleuchtet. Aua. Nein, es leuchtet orange, also gut. Brummi, brumm, brumm, oh brummi, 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 brumm, brummi, brumm, brumm, oh brummi, brummi, brumm. Oh. Wieso nicht, Mann? Di, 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 li, di, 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 li, di, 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 li, di, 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 di. Ich bin so scheiße, ich weiß, wie ich heiße, yeah. Wieso geht es der Scheiß nicht? Ja, weil, weiß ich das? Leck mich Schnabbi. Da hier habe ich wollen. Ah. Also. Di, li, di, ri, di, li, di, ri, di, li, di, ri, di, ri, di. Hey, aber hey, ja, hey, ja, wie jetzt, ja, hey. Ah, so. Alter, du bist so scheiße, Kollege. Was ist los mit dir? Mit mir? Wieso bin ich scheiße? Ich kann gar nichts dafür, Bro. Cool. Ah, leck mir doch am Arsch. Uff, du, nein, lieber nicht. Ja, aber hä? Kann ich denn da in das Menü? Auch nicht, okay. Auch nicht, hä? Ah. Doof. Gut. So, wenigstens geht das. Ponys haben wir jetzt auch. Wo ist schon ein Ponystall? Musst nur mal suchen auf der Map, findest du ihn dann schon irgendwo. Aha. Top. Du bist ein Held. Nachher hat's keinen Platz mehr gehabt. Kollege, du weißt, was wir hier auch Schöfli haben, oder? Wir haben Schwein. Und Schöfli. Wir haben Schwein. Schöfli. Saumader. Und Kühe haben wir jetzt auch. So. Und Schöfli. Hey, halt doch die Fresse. Und Hühner. Hey, halt doch die Fresse, du Stück Scheiße. Ups. So. Was? Oh, es hat gerade Licht gelegt. Ich brauche ein Auto. Ich sehe keine Kuh. Wo sind meine Kuh? Gib mir Kuh. Ah, jetzt sind da die Alter, Kuh. wieso steht da ein Auto in der Schafweide drin? Das ist Kunst. Easy, kein Problem. So, Kuhli haben wir auch. Ey, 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 hast du jetzt Fahrzeug gekauft? Ey, auf unsere Kosten einfach so, ohne Fragen. Ja, Okay. Tja, dann muss ich dich jetzt wohl umbringen. Ich hab gefurzt. Das ist ein Anfang. Stolz auf dich. Danke. Alhambra. Ah ja, Huhnchen. Ja, cool. Geht auch so. Okay. Huhnchen! Ganz viele Huhnchen. Hallo Huhnchen. Hallo, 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 hallo Huhnchen, hallo. So, gut. Ja, ich denke, ich wäre zufrieden damit so. Ui, scheiße. Oh nein. Haben wir irgendwas noch nicht gekauft? Ich glaube, wir haben so ziemlich alles gekauft. Sehr gut, sehr gut. Oh, what the fuck? So parkiert. Ich glaube, das Auto bringst du nie mehr dort raus. Wahrscheinlich nicht, hä? Wo bist jetzt du schon wieder? Ich bin unsichtbar. Ich baue Türmeli. Oh mein Gott. Baue, baue Türmli. Baue, baue gut. Baue, baue Türmli. Baue, baue gut. Kommt mir gerade vor, wie wenn ich irgendwie gefilmt hätte, so in meiner Badhose, wenn ich in kaltes Wasser reinsteige und das dann so rückwärts ablaufen lasse. Ja, Was? so kommt das gerade über. Was? Hey, ich baue Turmli, lass mich. What the fuck? Gute Turmli. Wird was. So behindert, Mann. Oh scheiße. Wo du bauen, Türmli? Ja, so ein bisschen in der Nähe von den Kühen. Voll, voll. Ja, Sie wieder dort drüber. ja, voll. Es lohnt sich fürs Türmli. Sehr gut. Wart auf mich. Wart auf mich. Ja, aber ich komme da doch eh nicht raus. Darum habe ich etwas anderes gemacht. Da. Das ist ganz einfach, wie im echten Leben. Wenn du selber irgendwo versenkst oder kaputt machst, kaufst du es Neues. Aha. Oh, bin ich doch auch schon näher. Ein Pony. Alter, what the fuck? Hast du meinen Ton gefunden? What the fuck? Hey, Spielzeit, ich darf mit dem Terrain spielen, also mache ich das. Das kann man da hochfahren? Hm, weiß ich nicht, glaub nicht. Da hast du so ein kleines Easter müssen machen. Nein, nein, ich kann nur das Auto klauen. Alles gut. Verdammt. Wirst du bereuen. I can do this, I believe it, I can do this, I believe it. All you need's a bag of weed to really go believe. Nein! Scheiße. Yay! Oh, was hast du getan? Ach so. Stimmt, da hat's ja schon eins. Doof. Ich gehe jetzt mal da ein bisschen die scheiß Karte erkunden. Okay, ja warte, nimm mich mit. Ja, komm. Ich muss das Auto suchen. Aha, können wir nicht zusammen im Auto hocken? Mhm. Ah, was? Ich soll dir etwas sagen. Ah, Ich habe gerade auf die Uhr geschaut. Ich glaube, ich mache fertig für heute. Voll easy, voll easy. Bin ich dabei. Dann würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spass gehabt. Und bis zum nächsten Mal, euer Green Jay. Peace.